Hey Leute, hier ist wieder Tobi von AquaOwner, dem deutschen Aquascaping Channel. Seitdem ich meinen Drystart abgebrochen und das Becken geflutet habe, sind jetzt schon wieder ein paar Tage vergangen, wahrscheinlich sogar Wochen, wenn ihr das Video seht. Und was ich gemerkt habe, ist etwas, was bisher immer passiert ist, wo ich es aber auch jedes Mal drauf anlege, weil ich finde, das ist ein sehr guter Indikator, um seine Werte zu verändern. Und zwar habe ich jetzt bei mir einen Grünalgenschub im Becken. Das heißt, gerade die Steine werden gerade relativ fix bedeckt von Grünalgen, auch an den Scheiben sieht man das Ganze. Das kommt in der Regel durch zu viel Licht. Ich habe nämlich während der Drystart-Phase und auch jetzt, nachdem das Becken geflutet wurde, habe ich eine Lichtdauer von 10 Stunden da drin. Mit Mittagspause, ich habe also von 7 bis 12 Uhr aktuell eine Schaltung und dann von 16 bis 21 Uhr. Das heißt insgesamt 10 Stunden Beleuchtung. Und das ist für so ein Becken eigentlich fast immer zu viel. Es sei denn, ihr habt wirklich sehr viele, sehr schnell wachsende Stängelpflanzen drin, die Nährstoffe schnell genug wegfressen. Aber ansonsten sind 10 Stunden fast immer zu viel. Wenn ihr bemerkt, dass so ein Grünalgenschub auftritt, dann ist das eigentlich ein schöner Indikator dafür, dass ihr sagt, okay, jetzt kann ich mit der Beleuchtungsstärke runtergehen. Denn bis zu diesem Zeitpunkt haben eure Pflanzen noch genügend Nährstoffe verbraucht und sind wunderbar angewachsen. Und ab dem Zeitpunkt verlangsamt sich das Wachstum und die Algen übernehmen die Überhand. Deshalb ist das so ein sehr schöner Indikator, wo man sagen kann, gut, ab jetzt mache ich das Licht ein bisschen runter und dann geht das nämlich auch von selber wieder weg in der Regel. Das ist also gar nicht das große Drama. Deshalb, für mich ist das jetzt der Zeitpunkt, wo ich gesagt habe, gut, ich gehe jetzt von 10 Stunden auf 8 Stunden runter. Ich verkürze also beide Intervalle um jeweils eine Stunde, sodass ich jetzt sage, ich mache jetzt von 8 bis 12 Uhr eine Schaltung und dann von 16 bis 20 Uhr die zweite Schaltung. Damit wird sich dieser Grünalgenschub auch unter Kontrolle bringen lassen. Ich zeige euch das Ganze gleich mal, wie das im Becken aussieht und dann sehen wir uns gleich nochmal wieder für eine abschließende Diskussion. So sah das Becken aus, ein paar Tage nachdem ich es geflutet hatte, nach dem Drystart. Und ihr seht da schon an den Fäden, dass da also krass Grünalgen vorhanden sind. Und die müssen natürlich erstmal eingedämmt werden. So, ihr seht es jetzt schon hier an meinem Outfit. Das Intro, das war aus einer anderen Zeit, das hatte ich schon vorproduziert. Das ist ein paar Wochen früher entstanden als das Video jetzt selber. Deshalb kann ich euch nämlich von der aktuellen Algenblüte gar nicht mehr so viel zeigen, weil sie ist tatsächlich jetzt zurückgegangen, genauso wie ich es mir erhofft hatte. Allerdings habe ich, verglichen mit dem, was ich im Intro gesagt habe, die Belichtungszeit nochmal reduziert. Ich habe aktuell 7 Stunden Belichtungszeit. Ich habe nämlich die Phase am Abend nochmal verkürzt, beziehungsweise ich habe die Mittagspause einfach um eine Stunde verlängert, sodass die zweite Phase jetzt von 17 bis 20 Uhr ist und am Anfang ist es dann eben von 8 bis 12 Uhr. Also insgesamt nur noch 7 Stunden Beleuchtung und das passt jetzt wirklich optimal. Dazu ist die CO2-Menge eben bei meinen normalen 20 Milligramm pro Liter. Die hatte ich ja auch vorher schon so eingestellt. Das ist also so geblieben. Und zusätzlich kam jetzt noch eine Düngung hinzu. Über die Düngung werde ich nochmal separat ein Video machen. Die soll jetzt gar nicht Thema sein. Also diese 3 Komponenten, verringerte Beleuchtung, CO2-Zufuhr und Düngung, das sind die Sachen, die einen Grünalgenschub am ehesten abmildern können. Und was natürlich auch jetzt noch dazu kam, was ein sehr großer Punkt ist gegen Grünalgen, ist der Einsatz von algenfressenden Tieren. Ich zeige euch hier in der Ecke mal mein Video zum Thema Redfire Sakura Garnelen, denn das ist die Tierart, die ich aktuell im Becken habe, zusammen mit den Geweihstängel, die da ja auch drin sind. Aber die Redfires, die haben nochmal ordentlich dafür gesorgt, dass diese Algenblüte zurückgegangen ist, weil die nämlich wirklich gerne diese grünen Algen fressen und auch dafür sorgen, dass die nämlich den anderen Pflanzen nicht die Nährstoffe wegnehmen. Wo das Becken jetzt aktuell ist, das seht ihr, ich blende euch das mal ein, so sieht es aktuell aus. Die Algenblüte ist also stark zurückgegangen, auf den Pflanzen selber sind keine grünen Algen mehr vorhanden. Auf den Steinen sind noch einige Reste vorhanden. Ihr seht das aber an dieser sehr dunklen Färbung, an dieser dunkelbraunen Färbung. Diese Algen sind nahezu tot. Das heißt, diese Algenüberreste kleben einfach nur noch an den Steinen, wachsen aber nicht weiter. Ihr könnt das theoretisch einfach drin lassen. Die Garnelen freuen sich darüber, weil da natürlich trotzdem noch Mikroorganismen drin leben, die die Garnelen dann fressen. Ich mache das einfach so, dass ich bei einem Wasserwechsel mit dem Schlauch da so ein bisschen dran rumgehe und dann die lockeren Algenpäckchen einfach so wegsauge. Und das wird ja so 1, 2 Wasserwechsel dauern und dann sind die Steine quasi wieder sauber. Und so geht man am besten mit Grünalgen um. Also Grünalgen sind wirklich kein sonderlich großes Problem. Ihr habt eben 3 Elemente, an denen ihr drehen könnt, um Grünalgen zu vermeiden bzw. einen Grünalgenschub abzumildern. Der erste sollte immer die Beleuchtungsdauer sein. Reduziert die Beleuchtungsdauer erstmal um 2 Stunden und schaut, wie sich das Ganze entwickelt. Ich habe es jetzt im Endeffekt ja um 3 Stunden reduziert und damit bin ich jetzt super zufrieden. Meinen Pflanzen geht es gut und die Algen wachsen nicht weiter.
Zweites Element ist immer ausreichend CO2. Ausreichend CO2 hatte ich auch vorher schon. Ich hatte ja schon die ganze Zeit jetzt auf 20 Milligramm pro Liter gesetzt. Mehr möchte ich nicht wegen den Tieren, weil ansonsten nehme ich den Tieren zu viel Sauerstoff weg. Und das ist natürlich auch nicht Sinn der Sache. Deshalb bleibe ich bei meinen 20 Milligramm und deshalb kamen für mich die anderen beiden Stellschrauben mehr in Frage. Deshalb eben auch die etwas größere Reduzierung der Beleuchtungsdauer. Ihr könnt zum Beispiel auch versuchen, erstmal die Beleuchtung nur um 2 Stunden zu reduzieren und dafür die CO2-Menge etwas nach oben zu schrauben. Das wird den gleichen Effekt haben. Dritte Stellschraube, Düngung. Mit Düngung, vor allem der richtigen Düngung, könnt ihr dafür sorgen, dass eure Pflanzen die Nährstoffe schneller aufnehmen und schneller wachsen und dadurch eben mehr Nährstoffe verbrauchen, als die Algen bräuchten. Der Punkt ist also immer, ihr müsst dafür sorgen, dass eure Pflanzen im Aquarium schneller wachsen als die Algen. Ihr könnt das zum Beispiel auch durch bestimmte Pflanzen provozieren. Ihr könnt zum Beispiel Stängelpflanzen mit ins Becken einbringen, wenn ihr sie noch nicht drin habt, die sehr, sehr schnell wachsen. Und solche sehr schnell wachsenden Stängelpflanzen sind sehr gut dafür geeignet, Algen die Nährstoffe wegzuziehen. Das funktioniert relativ gut. Auf der anderen Seite müsst ihr euch dann natürlich überlegen, ob ihr diese Pflanzen halt auch im Aquarium haben wollt, denn sie einzupflanzen, um den Algen Nährstoffe zu entziehen und sie dann irgendwann wieder rauszureißen, ist auch scheiße. Dann wühlt ihr euch den ganzen Bodengrund wieder auf, da kommen dann wieder Nährstoffe mit hoch, das gibt mit unter Garantie eine neue Algenblüte. Das ist also keine Dauerlösung. Das ist nur eine Dauerlösung, wenn ihr diese Pflanze auch wirklich im Becken haben wollt. Aber dann funktioniert es sehr gut. Wie gesagt, zum Thema Düngung wird es nochmal eine eigene Episode hier auf AquaOwner geben. Und dann erkläre ich euch nämlich genau, wie ich meine Düngung mache, was ich da benutze, wie ich das eingestellt habe. Für dieses Video soll es das erstmal gewesen sein. So sieht es also gerade aus bei mir im Becken. Und ihr habt es vielleicht auch schon gesehen, ich habe Schnecken mittlerweile drin. Ich habe mir 5 Geweihschnecken geholt, die jetzt aktuell da in dem Becken leben. Und auch dafür ist nämlich dieser Grünalgenschub ein sehr schöner Indikator, vorausgesetzt natürlich eure restlichen Wasserwerte passen. Aber für mich ist der Grünalgenschub immer der Indikator, wo ich sage, gut, ab diesem Zeitpunkt kommen die Tiere rein, kommen die Schnecken rein und kommen die Garnelen rein. Denn die Algen sind natürlich eine super Nährstoffquelle für diese Tiere. Die fressen die Algen, von daher ist das Ganze gar nicht so schlimm. Und wie gesagt, mit der verkürzten Lichtdauer wird sich das Ganze in ein paar Wochen auch von selbst erledigt haben, dass diese Grünalgen so weit zurückgegangen sind, dass sie nicht mehr stören. Sicherlich werden zwischendurch immer noch mal welche an den Scheiben und auf den Steinen auftreten. Aber wie gesagt, das ist gleichzeitig Nahrungsquelle für die Tiere. Von daher in geringem Maße durchaus begrüßenswert.